Tobe man Tobe man ja wo bist du wo bist du verschwunden guck mal was ich hier habe extra zum spielen ja ja wo ist die ja jetzt ja zieh mal an der leine ja wo ist der chico ja wo ist der chico da ist er so einen feinen dicken hintern hast du schon wie komme ich in nachbarns garten ja die ja ja Dann hoffe ich mal, dass er jetzt einen Kacker irgendwo, ne macht er nicht, versteckt sich unter dem trampolin stinker süßer stinker tico tico ja ja wo ist er denn tico lieber junge lakritz näschen ja ja jetzt muss du dich schnappen ja fein fein machst du das ja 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 willst du mir wieder vortäuschen dass du ein kacke machst ja ich weiß nachher legst du mir wieder ein in die toilette aber hauptsache du machst dich wieder schön schmutzig ist ja auch schon wieder ein tag her dass du gut ja genau graben wir mal im loch schnauze schon wieder dreckig ja schuhe anknabbern ja genau brudel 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 jetzt könnt ihr euch gleich mal angucken wie der alte dreckschmutzfink wieder aussehen wird drecksack auch ja drecksack ich schwöre dir du kommst nachher wieder unter die dusche drecksäckchen was hast du wieder für ein loch gefunden ach ja guck mal zeig mal dein hässliches schnäuzlein schmutzfink drecksack tico ist ein drecksack ja ja ich kann kein wässerchen trüben ja genau buddeln wir doch an der stelle auch noch was drecksack komm zeig mal dein hässliches schnäuzlein schmutzfink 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 ja wollte ich noch ein bisschen bis wenn du schon mal schon deinen körper wieder einstänkerst wo wir mal deinen freunden das loch zeigen wo du immer durchschlüpft ich gehe wo ist er verschwunden ja wo ist er denn ja genau das nächste loch guckt euch diese drecksau an gestern geduscht guckt euch an ach du bist ein alter misskröcke du naja wenn du so gerne durch dein problem guckt euch den schmutzfinken an ja komm zeig mir mal das loch ja genau eine runde zum nachbarn heute nicht schmutzfink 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 guckt ach du scheibenkleister guckt euch die schwarzen füßchen an stinke guckt mal alles schmutzig gemacht was bist du ein drecksack und dann beklagst du dich gleich wieder und haus aus der dusche ab weißt du was heute bleibst du so dreckig ja genau ja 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 genau da kommt zeig mal den leuten seine schmutzbuckel guck mal guck mal ja ein direkt spaß bist du so was schreckliches ja